Roberto Díaz de Villegas Mamita, quiero arruyar Mamita, ich will tanzen Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2018 Schau nur schau, da übern Prado Schau wie schön, wie wunderbar Ganz gehüllt in Türkenkleider Zieht die bunte Tänzerschar Durch die Straßen von Havanna Klingt ein Rhythmus überall Helle leuchten die Laternen Und es tost ein Trommelschall Ein Gewirr von vielen Stimmen Steigert sich zu einem Klang Und die Stimmen werden lauter Immer stärker der Gesang Körper wiegen sich im Rhythmus Tiefer Kongas und vom Takt Lauter Glocken, Trommeln, Pauken Werden alle gleich gepackt Schau nur schau, wie übern Prado Schau wie schön, wie wunderbar Zieht gehüllt in Türkenkleider Eine bunte Tänzerschar Mama sei doch nicht so böse Ich wär so gern nicht dabei Ach, Mamita, lass mich gehen Denn sie ziehen ja schon vorbei Hat man sowas schon gesehen So ein luderfreches Gör Meint doch glatt, ich ließ sie ziehen Schändlich tanzen hin und her Und versuche nicht zu fliehen So ein luderfreches Gör Tue ich sie vielleicht erziehen Ob aus schlechtem Stall sie wär Schau nur schau, wie übern Prado Schau wie schön, wie wunderbar Zieht gehüllt in Türkenkleider Eine bunte Tänzerschar Lauter, stärker klingt die Konga Dieser Takt reißt alle mit Plötzlich fallen alle Schranken Diesem Klang folgt jeder Schritt Und es tanzen schwarze Weiße Hörig eilen sie herbei Und sie beugen sich ergeben Dieses Rhythmus Hexerei Ohne Scheu und Unbehagen Tanzt ein jeder wild entbrannt Denn die Trommel lockt so lange Bis der letzte übermannt Und gehüllt ist in den Zauber Von Chang'o und Yemaya Kaum hört sie den Schlag der Konga Ist's geschehen um die Mama Rasch hat ihre müden Glieder Dieser Rhythmus wild gepackt Und die alten Füße folgen Schritt für Schritt dem Trommeltakt Und sie denkt an fraue Zeiten Ihre Seele jauchzt vor Glück Denn die Konga von der Straße Bringt das gestern ihr zurück Und der Fuß kennt noch die Takte Jeder Schritt ist so lang her Erst machst du drei Schritte zur linken Und nach rechts sind's noch drei mehr Erst machst du drei Schritte zur linken Und nach rechts sind's noch drei mehr Erst machst du drei Schritte zur linken Und nach rechts sind's noch drei mehr Ganz von Sinnen ist Mamnita Tanzen will sie ja so sehr Sie hörten Roberto Diaz de Villegas Mamita, quiero arrojar Mamita, ich will tanzen Lesung und Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2018 Jahrzehnt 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 Jahrzehnt